Du bist allein in der Grube. Man könnt ja theoretisch, wart einmal. Meine Armbrust, die hab ich doch auch noch. Grad noch nie hergenommen. Was hat denn die Schaden? Schaden 63. Lieber Freund. Bezauberter Wächter. Moment, da mein Zaubern. Ist da jemand? Woher seid ihr gekommen? Du, wer das ist? Waffenjäger. Das war schon alles? Stahlbolzen, jawohl. Mister Florentius. Wo soll ich denn der herumtreiben? Woher seid ihr gekommen? Alter, Polizisten? Aber auch genau. Das wird euch eine Lehre sein. Wer ist da? Oh, sorry. Ihr könnt mich nicht schlagen. Pass auf, brauchen wir Zunder. Haben wir gleich. Stolperdraht, was passiert denn? Ach so. Er holt mal ein bisschen ein. Da fliegt ein Gebeil rum. Wer ist da? Habt ihr etwas gehört? Wusste ich doch, dass ich etwas gehört habe. Mein Gott. Die Raufboldin. Bumm. Dreh mich auf. Ich hab doch meine Rollen. Doch, doch, doch. Abrikadabri. Alter. So leicht werde ich nicht sterben. Da tobt der Schneesturm durchs Wohnzimmer. Der Florentius da drin, der Meister, oder ist das der Gefangene? Bei denen Kasperl. Husky, oh. Also, das ist der Husky. Bein vom Schwein. Das hätten wir geschafft. Babe, reiß di zusammen. Mal en Silent Kill. Der Typ ist ja bedroht. Ein feines Nestchen. Aber das feine Nestchen nutzt ja nix mehr, wenn er unterm Tisch liegt. Was sagt er? Eine Falle? Tatsächlich? Ach so. Ich hab gedacht, dass er mich treffen soll. Wer ist da? Das hätten wir geschafft. Und ihr kommt. Artefakt. Schaut so aus. So, die Herrschaften buddeln da irgendwas aus. Voller Freude. Jawohl. Durch Leib und Seele. Florentius, wo haben die den versteckt? Ist da jemand? Ja, Wächter. Ab damit. Hey, der Husky. Ist da jemand? Das ist gut. Dafür werdet ihr Er sucht die Prügel. Prügel kann er haben. Das wird euch ein Ja, du mit schon übers Geländer. Speil einmal. Haben wir schon wieder lang nicht gemacht. Malachiterz. Scheinbar ein schwieriges Unterfangen, den Florentius zu finden. Der Tempel. Wahrscheinlich treibt er sich da irgendwo umeinander. Die Heilige Schrift der Minorne. Da, der Bolten. Der Heiligen Schrift wischen wir den Arsch ab. Ich werde euch brennen sehen. Wer brennt? Serana? Dein Tommy gibt komische Geräusche ab. Freunde, was sagt denn zum Meister der Rose? Ja, ein Spaßvogel. Woher seid ihr gekommen? Blöde Kuh. Nur ein Kratzer. Die prügelt über die Treppen halt. Jawohl. Schön leighaut. Der Stab von Runwald. Grad behalten. Florentio, ja, da is er. Den haben se eingekerkert. Wie ein Hamster. Warte einen Moment. Eine kleine Erfrischung für mich. Florentius höchstpersönlich. Ich wusste es. Ich wusste, Arkay würde mich retten. Ich bat ihn um Hilfe und er hat euch geschickt. Ihr seid an diesem trostlosen Ort sehr willkommen. Ich bin euch und Arkay einiges schuldig. Ich bin sicher, dass ich mich später bei ihm erkenntlich zeigen kann. Aber was kann ich euch zum Dank anbieten? Ich denke, ich könnte es. Was, so sagt schon, erwartet mich dort? Isran, meine Hilfe? Soll das ein Witz sein? Hat Arkay euch das eingeredet? Schau ich so aus, als tät ich Witze mache? Isran hat mich immer nur verspottet. Er hat mir nie den Respekt erwiesen, den ich verdiene. Falls ihr es nicht mitbekommen habt, ich habe mich gerade aus einem ziemlichen Schlamassel befreit und ich begrüße eure Hilfe, aber was ist das? Nein, das ist nicht, was ich... Ja, aber... Oh, seid ihr sicher? Wirklich? Gut, Arkay sagt, es ist sinnvoll, wenn ich gehe. Ich sehe das anders, aber ich kann nicht einfach so tun, als gäbe es ihn nicht. Wir sehen uns in Festung Dämmerwacht. Seid unbesorgt, Arkay wird mir den Weg weisen. Der Arkay weist ihm den Weg. Immerhin. Die Dunkelheit macht mir nichts aus, aber ich habe wirklich mehr als genug Zeit in Höhlen verbracht. Und wer weist mir den Weg aussi? Die Tür. Serana, wir gehen. So, dann bin ich da wieder. Die Aetherium-Krieger. Da mein ich, bin ich gekommen, oder? Da geht's durch. Und da geht's aussi. Okay, Leit. Ja, wir sollten langsam eine Pause machen. Eine wohlverdiente. Es wird euch eine Lehre sein. Dann wieder Runden. Und die Pause machen wir. Die Reise nach Solstheim. Wenn ich da drüben Pause mach, dann kann ich das nächste Mal nach Solstheim reisen. Sagt nur dazu. Oder wir reisen nach da oben. Noch eine Höhle. Ich war eigentlich schon lange genug unter der Erde, aber wenn ihr hineingehen Unter der Erde? Wer denn? Folge ich euch. So, dann besuchen wir, reisen da oben. Und machen da drüben eine Pause. Bei Mercer Frey. Babe, nichts außer. Du, warte mal. Ich hab doch. Mehrunes Klinge. Schaden 36. Gewicht 3. Gewicht 5. Wenn ich Gewicht hau, was sagt er dazu? Wen brauchst du denn? Was nun? Wenn ihr meint, dass das uns nützen wird. Du kriegst jetzt meinen Dolch. Der Dolch der Verzweiflung. Und die nimmt ihn her. Mehrunes Klinge. Zu den Favoriten. Und auf die Ones. Lasst uns nach drin gehen oder in eine Höhle. Nein. Nur weg von hier. Wir laufen jetzt zu Maester Frey. Das war der Plan. So, die Gebrüder Eistroll. Die brauchen was. Dieser Depp. Tobt er schon. Woher seid ihr gekommen? Freund der Nacht. Die Pranken weg. Meine Papiere. Ja, die kennt ich gar nicht. Wird euch eliminiert. Woher seid ihr gekommen? Gib mir das doch. Was? Und ihr dachtet, ich hätte nur ein billiges Gesicht. Moment. Wieder Lästige. Ein starkes Gift, hab ich sowas, eh? Mächtiges Gift. Her damit. Ich brauch die. Die Figur. Die knockt mich aus. Die braucht mehr Gift. Für euch. Wer noch? Der blödige Vampir. Jetzt ist er blutig. Das hätten wir geschafft. Derweil wollt ich rundum. Zu Maester Frey. So, pass auf. Der haust da herum. Sein Pferdl hat er da erschlungen, oder wie? Mercer, wo sin mer? Scheinbar nicht da. Da ist er. Aber bevor wir mit dem durchstarten, machen wir da eine Pause. Und dann sagen, beim nächsten Mal geht dann genau da weiter. Bis dann und Servus.